Okay, Spieltag Nummer 29 und zwar gegen Mainz 05. Und wir haben nimmer viel Spiele schon, hey. Wenn ma den Spielplan anschauen, dann haben wir jetzt noch drei im April und dann im Mai noch drei. Und dann ist die erste Saison vorbei. Weil Pokalspiele haben wir keine mehr, da sind wir überall rausgeflogen. Und die Mainzer spielen in Rot, gell? Was haben sie denn da? Hellblau. Die spielen in Rot, wir spielen in Blau. Und die Aufstellung sagt, dass Adler nicht spielen darf. Scheiße, der ist fit. Bester Torwart. Okay, dann darf. Scheiße. Duru. Den müssen wir ersetzen. Ist denn Mancini fit? Auch nicht fit. Keiner fit, schön. Dann mit denen rein. Rajkovic, ja, der bleibt draußen erst einmal. Adler bleibt daheim. Wir nehmen Carvalho mit. Und der war gegen die Bayern gar nicht so schlecht, gell? Der hat den Ausgleich geschossen. Und Jansen. Können wir den ersetzen? Ah, nicht. Ochs ist nicht fit. Keiner ist fit, schön. Wer spielt denn links außen? Gar keiner mehr. Hilft nicht, muss rein da. Und wir nehmen Rincon nicht mit, sondern Tesche. Oh, wir haben noch Tah, oder wie heißt denn der? Tah. Heißt der so? Den nehmen wir mit. Und Mascherano. Der müsste fast draußen bleiben, gell? Der ist nicht in Form. Dafür spielt. Wer spielt? Da haben wir Tesche rein, ja? Wobei, defensives Mittelfeld. Haben wir noch einen. Rincon. Auch nicht in Form. Da haben wir Katsche rein. Und zwar zentral. Und der nimmt. Ach so, ist schon Kapitän. Gut. Starten wir. Okay, der FSV Mainz 05 daheim gegen den HSV. Und ich glaub, im Hinspiel haben wir eine peinliche Niederlage erlitten. Oder war das gegen Hoffenheim? Ich weiß gar nicht mehr. Aber ich mein, es war Mainz, gell? Die haben uns abgezogen. Und wir sind in der Tabelle immer noch Zweiter. Ich hab nachgeschaut. 6 Punkte hinter Bayern. Es hat sich nichts verändert durch das Unentschieden. Uns ist grad Hannover auf die Pelle gerückt. Die sind nämlich jetzt Dritter. Aber wir haben noch Vorsprung. Sissoko. Sissoko. Immer noch. Katscher. Und Ochs, der ist nicht in Form, gell? Ja, das war schon mal die erste Chance, gell? Aber weit drüber. Von Chamberlain. So, Abstoß Müller. Okazaki. Oh, scheiße. Schau dir den Pass an. Der war gut. Aber gut gehalten von Drobny. Gut gehalten. War eine gute Chance. Soto. Klingt auch japanisch. Beister klärt. Geis verliert den Ball. Und Chamberlain erwischt nick. Fati. Zimling. Müller. Oh, macht mehr. Oh, rabiat, oder? Katscher, sehr rabiat. Und der probiert einfach schön, rotzfrech. Holt er uns die Dinger han. Der unverschämte Hund. Chamberlain, kein Abseits, oder wie? Und Chamberlain, jawohl. Das ist die Führung. Der beste Mann in der Rückrunde bei uns. Und der hat sich, glaub ich, bestimmt einen Platz verdient, oder? In der Mannschaft des Jahres. Sehen wir dann am Schluss der Saison, sehen wir das. Van der Vaart. Und wieder Chamberlain. Chamberlain. Macht schon wieder. Chamberlain. Eiskalt. 2:0, Doppelpack. Hätt ich nicht gemeint, oder? Aus der Position. Und er trifft oft, ey. Dafür, dass er kein Stürmer ist, trifft er unglaublich oft. Aber ich glaub, in der Transferpause werden dann wahrscheinlich einige Angebote kommen für Chamberlain. Kann ich mir gut vorstellen. Das ist nämlich meistens so, wenn die Spieler gut spielen, dann kommen oft Angebote rein von den anderen Mannschaften. Aber den geb ich nicht her. Außer sie bieten mir 20 Millionen. Das wird aber nicht der Fall sein. Svensson, Zimling, Müller, Torres und Soto läuft, der Japaner. In die Hände von Drobny. Ja, Westermann kann ihn nicht klären. Aber Drobny klärt es. Glanzparade. War wieder eine gute Chance. Und gut gehalten, muss man sagen. Ecke Soto. Lasogga springt vorbei. Da springt er vorbei. Und die Mainzer sind sehr verschwenderisch, ja, mit den Chancen. Da hätte eigentlich schon mindestens ein Tor fallen sollen. Katscher. Einwurf für uns. Ich glaub, der Katscher ist auch so ein Kandidat, den wir ausmisten sollen. Mehr oder weniger, muss ich schauen. Oder Jirasek, oder Rincon. Der einer von denen. Ich glaub, von denen drei wird bestimmt einer den Verein verlassen. Weil alle brauchen wir nicht. Und wir könnten uns vielleicht bessere suchen. Soto. Fati. Nächste Torchance. Und wieder Drobny. Also Chancen haben die Mainzer, muss man sagen. Einige, aber sie bringen nichts rein. Weil sie auf der anderen Seite zu deppert sind. Und auf der anderen Seite ist Drobny, der verhindert es. Chamberlain. Der war nicht gut. Müller. Okazaki. Und Westermann klärt des. Beister. Van der Vaart. Gibt Abstoß, oder? Normal. Jawohl. Und wir haben gleich Halbzeit. 42 Minuten gespielt. Und wieder Okazaki, er scheitert erneut am Drobny. Drobny halt gut, gell? Nächste Ecke wird eh schon die dritte sein, oder? Oder die vierte. Wieder Drobny. Zimling. Okazaki. Okay, pfeift ab. Und es steht 2:0 für uns. Und zwar war's mal wieder Chamberlain. Zweimal gleich. Auf der anderen Seite hat's viele Chancen gegeben für die Mainzer, aber die haben nichts eingebracht. Und ich mag bisher noch nicht wechseln. Ich lass das dabei. Jawohl, so kann's weitergehen, gell? Wobei, wir sollten uns nicht zu sicher sein. Wenn wir uns an das Augsburg-Spiel erinnern, da haben wir auch 2:0 geführt. Bis 10 Minuten vor Schluss. Und dann haben die Augsburg aufgedreht und haben die Sache ausgeglichen. Und letztendlich hätten sie fast noch gewonnen. Katscher. Okazaki. Erwischt er nicht. Sobiech. Ich glaub, der Sobiech ist ein junges Talent bei uns, aber ich weiß nicht, ob der Zukunft hat. Wir müssen nämlich in der Innenverteidigung auch irgendeinen guten Spieler holen. Einen Abwehrchef. Weil Westermann ist nicht so der Abwehrchef. Der ist zwar nicht schlecht, aber auch nicht der Beste. Torres. Ja, das war Flanke ins Nichts. War keiner da. 6 zu 4 Torschüsse für die Mainzer, ja, das glaub ich ihnen gern. Aber wir waren effektiver. War Foulspiel. Und es gibt Gelb, oder wie? Jawohl, gegen Westermann. Nächste Torchance, geht drüber. Knapp drüber. War nicht schlecht. Aber hat noch ein bissel was gefehlt, gell? Lasogga und Chamberlain, schön. Chamberlain, scheiße. Kommt keiner mehr. Aber Lasogga macht es. Lasogga, 3:0. Das ist die Entscheidung, oder? Hat sich Chamberlain gut freigerannt. Aber der ist ziemlich weit gekommen. Jetzt hat er den nimmer so erwischt, dass er selber was machen kann. Aber er hat einfach weggelegt. Und Lasogga, wissen wir ja, der ist treffsicher. Es kann ja sein, dass wir für den Angebote kriegen. Höchstwahrscheinlich. Der hat nämlich oft getroffen. Jetzt kommt der Torres an den Ball, schön. Oh, oh, Okazaki, der Ehrentreffer. Ich glaub, das ist eh Zeit geworden, oder? Das hat er sich verdient. Der Japaner hat gerackert und hat viele Chancen gehabt und jetzt macht er's endlich. Ich nehm's ihm nicht übel. Des hat er sich schon verdient. Un wir kennen damit leben. Wir führen noch 3:1. Sissoko. Chamberlain. Un jetzt verspringt er mit Ball, gell? Einwurf für uns. Torres. War nix, war nix. In Ruhe spielen. Keine Eile. Bei uns pressiert die Sach nimmer. Van der Vaart, erwischt er den? Jawohl. Soto. Diekmeier. Un jetzt tu ich mol wechseln. Un zwar, pass auf. Dann auf der rechten Seite Diekmeier außer. Dann mol Lahm rein, der is fit. Un dann dan mer vielleicht, dan mer mol Tesche rein. Der soll aa mol spielen, der spielt sehr selten. Un dann tu ich vielleicht Van der Vaart außer, okay? Dan mer Carvalho rein, der is aa net so schlecht. Un die Kapitänsbinden übernimmt Drobny. Ah, Chamberlain. Der is dribbelstark, ey. Der kann des schnell mol durchspielen. Kacar. Und wieder mal Chamberlain. Ja, Noakes haut den um. Wie wär's mit Wechseln? Gibt's nix, oder wie? Gibt's nix. Los, weiterspielen. Jetzt aber, oder? Okay, Wechsel. Und bei die Mainzer, Malli kommt für Torres. Wer auch immer das sein mag. Chamberlain. Das war Foul. War Foul. Der Klons. Sonst wär der durch gewesen. Kommt der Vieri. Jawohl. Lahm. Der is eigentlich der Beste, gell, am Flügel. Und Polter. Das war wieder Foul. Fathi. Soto. Sie probieren's, gell, die Mainzer. Sie probieren's. War abseits, oder? Wobei, das hätt er net pfeifen müssen. Das wär net zwingend notwendig gewesen. Okay, wir haben noch knapp, ja, 5 Minuten. Plus Nachspielzeit. Und die Mainzer rackern sich ab, aber es wird nix. Es wird nix mit dem zweiten Tor. Was gibt's? 4 Minuten? Übertrieben, oder? Bissel übertrieben. Und wieder ein Freistoß. Und gelb? Nix, oder? Gibt keine. Gibt keine gelbe Karten. Tut er gnädig. Jetzt wird er awwer lästig, oder? Der Schiedsrichter. Kann des sei? Die treffen eh nix bei Freistoß. Die treffen alles Mögliche, awwer s Tor net. Okay, pfeift ab, 3:1. Wir gewinnen verdient 3:1, weil die Mainzer nix reingebracht haben. Trotz 10 Torschüsse.